Salü Schweizer Zocker und Zockerin, ich begrüße euch ganz herzlich zu meinem ersten offiziellen Let's Play, und zwar zum Mirror's Edge Catalyst, der dementsprechend auch recht neu rausgekommen ist, und ich hoffe, die meisten von euch kennen das noch nicht so gut. Und ja, ich würde sagen, fangen wir bald damit an, nur als kleine Information noch. Ich nehme das Ganze jetzt mit der Webcam selber auf, und vorher haben wir, also Meli und ich, das Begrüßungsvideo mit der GoPro selber gemacht. Meli ist übrigens momentan jetzt gerade nicht rum, deshalb werde ich das Ganze selber jetzt übernehmen. Aber ich hoffe, es gefällt euch trotzdem und ihr habt ein bisschen Spass damit. Und ich denke mal, wir reden nicht lange darum über den heißen Brei und gehen mal ins Spiel rein. So, starten wir das Ganze mal. Und zwar spielen wir es auf Deutsch. Weil ich bin zwar mehr der Fan von der englischen Synchro, aber also allgemein bei Spiel. Ich schauen, dass da 144 Hz eingeschaltet sind. Also wie gesagt, ich bin von der deutschen Synchro eigentlich nicht so begeistert einmal bei den Spielen, so wie jetzt bei diesem Titel. Es gibt Spiele, die machen es besser, ein paar machen es schlechter, aber ja. Lassen wir uns mal überraschen, wie es bei dem jetzt ist. Und zwar fangen wir auch selber mit dem Intro an. Zuerst kommt noch relativ viel Text und vielleicht hat der eine oder andere auch ein bisschen D3 mitverfolgt oder ist noch dran. Selber habe ich auch heute Morgen noch Bethesda Präsentation geschaut, morgen um 4 Uhr, deshalb bin ich auch recht auf der Schnur. Aber wir haben jetzt auch schon relativ spät, als ich jetzt die Aufnahme mache, und wahrscheinlich werde ich auch wieder die von der Sony nachher schauen. Ja, was soll's. Wenn man halt neugierig ist auf die neuen Spiele, dann muss man sich das auch antun. Aber es ist auch immer eine geile Stimmung, also mit dem Twitch, mit den ganzen Twitch-Zuschauern und gerade so Live-Präsentation, erste Gameplay gesehen. Mal gucken. Auf den Boden mit dir, sofort! Faith, ich hab Angst! Ich laufe für sie, Dogen, aber Noah darf nichts davon erfahren. Du schuldest mir eine Menge Geld, Faith. Ich erwarte, dass du dein Versprechen einhältst. Jeder neue Tag birgt eine Chance. Die können Sie vergeuden oder nutzen, um sich selbst und Ihre Karriere voranzubringen. Als zukünftiger Mitarbeiter eines Unternehmens Ihrer Wahl sind Ihre Möglichkeiten grenzenlos. Nutzen Sie Ihr Potenzial. Der Schlüssel zum Erfolg sind harte Arbeit und unermüdlicher Einsatz. Als Mitarbeiter wird von Ihnen erwartet, dass Sie Ihre Talente einbringen. Letzter Tag, hä? Ich Dachte, du bleibst für immer hier, Zecke. Arbeit wird belohnt. Oder hättest du gern noch mal 3 Monate? Faulheit bestraft. Es wäre so einfach. Persönliche Freiheit hat ihren Na los, Preis. gehen wir. Der Tag ist noch lang. Unsere Gesellschaft erwartet, dass jeder Mitarbeiter Nimm mir die scheiß Bitches. Erfolg seines Unglaublich. Unternehmens beiträgt. 12 Monate Haft sowie weitere 9 Monate für verschiedene Fälle von Insubordination. Freilassung unter diversen Auflagen bewilligt. Also, wenn es nach mir ginge... Gesetze dienen ihrer Sicherheit. Achten Sie auf Regelbrecher in unserer Mitte. Sie müssen sich Unverzüglich eine Anstellung suchen und werden ständig via Gridlink überwacht. Sollten Sie nach 14 Tagen noch ohne gültige Anstellung sein, werden Sie in einer Einrichtung in den Greylands überstellt. Verstehen Sie diese Auflagen? Lasst mich einfach hier raus. Harte Arbeit zahlt sich aus. Die Umkleide ist links, Zecke. Jeder in oberste aufsteigen und wohlverdienten Reichtum. Ich glaube übrigens nicht viel in den Zwischensequenzen, damit ihr auch möglichst viel vom Spiel mitbekommt. Aber geht bald los. Wir haben es bald hinter uns. Dogen lässt dich grüßen. Genieß deine Freiheit. Und da sind wir auch schon. Ganz am Anfang. Und ich zeige euch gerade mal zuerst, aber das interessiert das jetzt nicht, Grafikeinstellungen, damit ich euch da nicht anlüge. Wir haben wirklich alles komplett auf maximal, also das Sichtfeld selber.
Vertikale Synchronisation brauchen wir jetzt nicht, da wir sowieso, oder ich jetzt persönlich auf 144 Hz spiele, da bekommen die jetzt nicht gerade sehr viel mit über. Die Auflösungsskalierung auf 1. Grafikspeicherbegrenzung haben wir jetzt angemacht, aber es hat nicht gross sein, da ich selber TI habe, also eine 80 Ti. Wird wahrscheinlich aber auch noch auf 1080 dann wechseln. Gesamtqualität auf Hyper, was auch das Maximale wirklich ist. So, ich sehe es ja selber. Und ja, schauen wir doch mal, was da alles so passiert. Und dann rennen wir also drauf los. Ja, mach doch auf. Sehr gut. Und wenn man jetzt zum Beispiel zu einem Typ da läuft, oder zu dieser Frau, was auch immer, der will das da immer so punchen. Alle richtig aggressiv in dem Spiel. Das seht ihr jetzt ja zum Beispiel da. Hier rüber. Es geht los. Komm mit. Ich bin Icarus. Noah schickt mich. Das könnte jeder behaupten. Du musst mir einfach vertrauen. Hier, nimm das. Ich will von der Straße runter. Ein Beatlink? Aber Leg es an. Es muss vernetzt und kalibriert werden. Noah brennt darauf, mit dir zu sprechen. Da haben wir unseren Drogendealer, der uns jetzt mal schon für den Anfang LSD gibt. Damit wir eine klare Sicht haben auf all die Sachen, die da draussen passieren. Ziemlich abgespaced, ziemlich future. Aber das kennen wir auch schon vom ersten Teil. Erhöhen Sie noch heute Ihre Nutzung. Besorgen Sie sich Ihre Leistungssteigerer bei Elite. Dann folgen wir doch mal unserem Drogendealer. Mal schauen, wo noch das anführt. Oh, das hätte ich fast vergessen. Dein Gridlink muss ab. Es verursacht die Interferenzen. und das sehen die Mitarbeiter ständig? Ja, du bist wohl nicht geläutert genug, um es zu genießen. Ich bin gar nicht geläutert. Das war's. Du bist raus aus dem Bild. Ein Verschwinden wurde Und wie macht er aber? Pula kommt, wir rennen natürlich davon. Also rennen wir da jetzt mal drauf los und da fängt das Spiel so richtig an, kann man sagen. Ganz gewöhnt, Mirror's Edge, Parkour-mäßig, klettern wir überall rauf und springen drüber und was auch immer. Ich nehme einen anderen Weg. Wir treffen uns dann weiter vorne. Oh, hoppla, hoppla, hoppla. Noah, sie ist draußen. Ich habe ihr das Speedlink gegeben und sie ist nicht mehr im Grid. Der klassische Slide. Und es wird auch relativ gut erklärt am Anfang und ist auch recht einfach gehalten, kann man sagen. Dann können wir uns noch dämpfen mit Control. Und da kommt auch schon die erste richtig schwierige Kampfsequenz. Ich habe schon beim ersten Mal relativ lang gehabt, bis ich das mal geschafft habe. Ich sehe gerade selber wieso. Es ist recht knifflig gemacht, muss ich echt sagen. Und zwar mit dem Anrennen und Maus 3 drücken. Bam, brechen wir den Arm und hauen den Mais über den Kopf und fertig. Mit Maus 2 machen wir übrigens eine Tür auf. Oder rammen sie auf, besser gesagt. Was zum Teufel hier vorgeht? Sie wollten dich in einen Greyland Food Dome schicken, also mussten wir handeln, Faith. Die Entfernung deines Gridlinks macht dich zu einer Flüchtigen, aber wir haben einen Plan. Folge dem Runner Echo durch das Lagerhaus. Icarus wird sich auf der anderen Seite mit dir treffen. Bis dahin sollten sie die Verfolgung auch abgeblasen haben. Also gehen wir durch das Lagerhaus durch. Du schaffst es durch das alte Gebäude. Ich bin ja mal sehr gespannt, ob die berühmte Faith wirklich so gut ist, wie alle behaupten. Ja, ich hoffe, ich persönlich natürlich auch. Auf zu nerven, Icarus. Dass ich das gut meistern für euch. Dein Beatling wird währenddessen Da übrigens einfach ein paar Mal springen. Geht schneller als da die ganze Zeit sich ausbalancieren lassen. Sowieso ein bisschen unnötig, finde ich eigentlich, aber ja. Es wurde eine Großfahndung nach Phoenix Carpenter ausgerufen. Weiblich, jung, Gesichtstattoo. Wir sind doch ein bisschen hartnäckiger, als ich erwartet hatte. Ich muss auch persönlich sagen, ich bin nicht der ultra skilled Mirror's Edge Spieler. Schon im ersten Teil nicht. Also bitte, sind lieb zu mir selber. Ich bin wirklich mehr der Shooter-Typ, aber ist schon ein ganz geiles Spiel, also kann man wirklich nicht sagen. Es ist mal etwas komplett anderes. Ich schätze, Kasek meint es ernst. Und es wird dann nachher ein bisschen mehr, oder wird eigentlich nachher Open World. Sobald wir das dann mal abgeschlossen haben. Und dann geht es natürlich weiter, der Pool hat uns wieder verwünscht, beziehungsweise wieder ersichtet und wir rennen wieder drauf los. Bam, weiter geht's, durch die Türen.
verändert, seit du gestanden wurdest, Faith. Krugershead greift ihn selbst bei Bagatelldelikten rigoros durch. So. Die abendliche Gymnastik haben wir auch ein bisschen abgeschlossen. Alles andere als leicht, ein normaler Mitarbeiter zu sein. Ich habe beinahe schon Mitleid mit ihnen. Sie haben sich vor langer Zeit für dieses Leben entschieden, Icarus. Control? Ich habe... Wieder die ultra schwere Kampfsequenz und wir haben es geschafft. Er wollte einfach nicht aus dem Weg gehen. Und jetzt wissen sie, dass du hier warst. Ich hatte keine Wahl. Klar, wir müssen hier weg. Nimm besser einen anderen Weg zum Everdine Tower. Wir trennen uns wieder. Lenken sie ab. Schaffst du es bis rüber zu diesen Rohren? Klar doch. Gut. Dein Beatlink sollte inzwischen kalibriert und dein Runner Vision aktiv sein. Folg einfach dem Rot. Wir treffen uns dann beim Tower. Gehen wir. Also wie jetzt auch da nochmal jetzt gezeigt wird, die Runners Vision, die roten Mannsgückeli. Oder auch die Beispiele, die gezeigt werden, kann man an- und abschalten. Wir lassen es jetzt aber mal noch an für den Anfang. Also klettern wir uns da weiter entlang. Noch geile Wallruns. Ja, komm, geh da weg. Und haben den übelst knappen Sprung bewältigt. Wir können böse in die Hose gehen. Noah, ich lasse dir einen anderen Weg zum Tower nehmen. Und da kommt genau so ein Punkt, wo ich ein bisschen am Spiel selber hasse, jetzt zumindest im zweiten Teil. Wenn man jetzt da haltet und dann springt und einen Wallrun macht. Manchmal funktioniert das irgendwie einfach nicht so richtig. Keine Ahnung wieso. Vielleicht bin ich einfach wirklich zu dumm. Aber ich habe so das Gefühl, das ist manchmal so recht unpräzise. Oh mein Gott. Was ist denn los? Das ist eine verarschen, Frau. Komm jetzt. Okay. Hier haben wir es noch da, das letzte Mal. Sollte das Ganze aber auch funktionieren. Ah, jetzt macht es. Eben übrigens. Ich sehe es, müssen wir gar nicht durch. Man muss die Leertaste Druck behalten. Man macht es zum Teil, aber sie macht es den Druck irgendwie nicht. Und manchmal muss man doch zweimal Leertaste drücken, damit sie überhaupt an der Wand rennt, wenn man dort anschaut. Ja, da lassen wir jetzt einfach mal links liegen. Also ja. Oh, da hätte ich gemeint, ich soll wieder einen Wallrun machen. Er springt da, wir gehen wieder rauf. Oh Gott, ich spiele wie eine riesige Katastrophe. Ich soll wirklich leben, wenn meine Runner-Skills so für den Arsch sind. Okay, wir kriegen das hin. Lauf zum Orion-Gebäude, Faith. Das ist ganz in der Nähe. Icarus, du triffst dich dort mit ihr. Bin schon unterwegs. Na, jetzt klappt es schon besser. Hier ist überall Käse. Langsam kommen die Wallruns. Eine Rutsche, die zum Orion-Gebäude führt. Ich bin jetzt beim Orion-Gebäude. Gut. Sieh zu, dass du auch dorthin kommst, Faith. Scheiß auf das. Ich glaube, ich habe sie abgeschüttelt. Ja, hast du. Zumindest vorerst. Wie es scheint, bist du in den 2 Jahren im Knast sogar noch besser geworden. Sieh jetzt zu, dass du das Orion-Gebäude erreichst. Und haben wir auch schon den ersten Teil abgeschlossen. Zumindest bist du vor Sonnenaufgang hier. Wer bist du eigentlich? Seit wann gehörst du zur Kabale? Seit etwa einem Jahr. Ich bin in ihr aufgewachsen. Also hör auf, mir blöd zu kommen. Du wurdest geschnappt und du hast nur eine Menge Sorgen bereitet. Du weißt nicht, was passiert ist. Ich weiß genug. Und ich weiß, ich bin schneller und vorsichtiger als du. Faith, bist du schon bei Orion? Bin ich. Gemeinsam mit dem Neuen, mit seinem riesigen Ego. Schluss damit, alle beide. Uns gehen die Optionen aus. Der einzige Weg führt durch den Everdine Tower. Und da Kasek dort ist, müsst ihr kämpfen. Icarus, lad die Kampfmod auf Faiths Speedlink. Okay, erledigt. Gut. Faith nutzt die Mod, um deine Kampffähigkeiten aufzufrischen. Ich hatte gehofft, es wäre nicht nötig, aber wir haben wohl keine Wahl. Keine Sorge, Noah. Ich schaff das schon. Weiß ich doch.
So, also Drogendealer hat uns jetzt Kampfmod installiert. Jetzt sind wir richtig krass unterwegs. Den müssen wir übrigens 3-mal kicken, damit er mal K.O. ist. Von hier aus nachverfolgen, wie du dich schlägst, Faith. So. Und dann kommen da die ganzen krassen Moves. Noch besser ist es natürlich, wenn du einen Gegner gegen einen anderen Ich schleuderst. würde ja So erwischst du 2 auf einen Schlag machen. Nach links und rechts. Im KSEC-Funk ist es ein bisschen ruhiger geworden. Aber sie wissen, dass du da irgendwo bist, Faith. Und sie wissen auch, dass du durch den Tower musst, um zu entkommen. Und natürlich können wir auch einen Airkick machen. Bam. Wie es so schön ist, machen wir es nochmal. Das weißt du ganz genau, Icarus. Und dann einen Slide-Kick. Netter Tritt. Also die Sachen sind alle noch vorhanden, wie von früher. Wallrun-Kick. Bam. Sehr gut, Faith. Weiter so. Ja, also bitte jetzt. Also Frau. Mit da noch müssen wir abdampfen, oder? Oh, wir müssen natürlich auch lassen, was man machen muss. Da muss man noch einen Slide kicken. Ich bin echt überrascht, wie versessen sie darauf sind, Phoenix Carpenter zu schnappen. Wir können vermutlich von Glück reden. Dann nochmal einen schönen Airkick. Nach der Akrobatik. Sonst stimmt die Dinge noch weiter Dann einen geilen Wallrun machen. Und ich habe jetzt eigentlich viel Sport gemacht. Das hat jetzt ultra scheiße ausgesehen. Unterschied würde das machen. Da fliegen wir auch halb. Also nie so ein bisschen. Ja. Durch, Icarus. Dann weißt du, Die haben Moves gesehen damals zum Teil komisch aus. kämpfst du gegen Echos. Aber was dich erwartet, ist echt. Aber muss nicht immer alles zu realistisch sein. Ich bin bereit, Noah. Du warst schon immer eine gute Kämpferin, Faith. Da springen wir rein. Bam, überrascht die. Bin drin. Zack. Du kriegst das. Haben wir sie geil erledigt. Gehen wir weiter. Ja, dann wollen wir mal. Dann geben wir einen geilen Airkick. Hat irgendeine Spezialeinheit erwähnt, die zum Einsatz kommen soll. Vielleicht eine neue Drohne oder sowas in der Art. Seid auf jeden Fall vorsichtig. Den kicken wir schön da durch. Und er fliegt runter. Herrlich. So haben wir es gern. Schön gewollt. So, den können wir da noch runterkicken. Ja, schön. Und er fliegt er. Ah, herrlich. So geil, ich lieb's. Dann kommt er einen schönen... BAM! Und er ist natürlich auch K.O., wie er hinten rausgestürzt ist. Ja, wie im echten Leben. Genau gleich. Die dummen Idioten ignorieren wir jetzt einfach mal. Das KI ist halt auch ein bisschen, ja... Ist schon ein bisschen für den Arsch. Ich spiele auch gerade, das wäre voll für den Arsch. So. Rauf. Gehen wir da weiter. Und jetzt kommt der ultra böse Guy. Der erste Bosskampf. Und da sind wir tot. Das war eigentlich auch das Mirror's Edge jetzt gewesen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Nein. Ich kann sie nirgendwo sehen. Aber das kann sie unmöglich überlebt haben. Wiederholen Sie das. Keine Lebenszeichen. Dann ist sie tot. Lassen Sie den Aufräumtrupp die Leiche ausgraben. Ich habe Besseres zu tun. Ja, sie hat sie alle ausgeschaltet. Schicken Sie am besten auch ein paar Sanitäter her. Ich bin hier fertig. Ich habe sie ausgeschaltet, nicht sie. So. Da rennen wir weiter um unser Leben. Der Typ meint ja, wir sind tot. Grosser Vorteil für uns, dann jetzt können wir das alles nochmal rennen. War zwar ein paar Mal Springen wir knapp, nochmal da aber rüber. Du hast dich wirklich gut Krane geschlagen, rauf. Faith. Rutscht da durch. Eigentlich Nach dem geilen solltest du Wallrun. sein, dass du KSEC derart verärgert hast. Das ist ja schließlich deine Spezialität. Wir müssen uns in Zukunft vor dieser Spezialeinheit vorsehen. Wie es scheint, haben sie ihr Kampftraining verbessert. Und dann klettern wir an den ganzen Lift rauf. Und jetzt kommt dann so Elemente, die man auch wieder vom ersten Teil kennt. Wie zum Beispiel überall schauen und sich dort raufklettern, wo man auch Ein neues Versteck organisiert. anblickt. Du findest uns in der Oh. Transitstation Zephyr. Da hätte ich noch so einen Wallrun machen. Nach Hause, Kleine.
gesehen, meine Reaktionszeit ist auch ein bisschen für den Arsch, weil es so relativ früh am Morgen ist. Aber wir haben es geschafft und das war eigentlich also die Einleitung gewesen. Jetzt ein bisschen Panorama geniessen. Ganz geil, auf das man ich wieder einen weiteren Schluck nehmen. Faith, Jetzt kommt ein bisschen so der Open World Teil. Dann als erstes noch mal kurz das Panorama anschauen. Herrlich, einfach geil. Ah, sieht so schick aus. So, jetzt können wir einen kleinen Fokusschub auch einsetzen. Zack! Und da haben wir auch schon ein bisschen Speed aufgenommen. Die laden wir wie gesagt auch auf. Das zeigt uns auch rechts an. Indem wir auf den Balken unten links voll haben. Oh, hoppla, das war ein bisschen hoch. ich bin jetzt auf dem Weg durch den Tower. Und übernehme dann noch kurz eine Lieferung. Ich schaue später nochmal bei dir vorbei, Noah. Klingt gut, Icarus. Wir müssen noch ein Spiel zu Ende bringen. Sobald du näher kommst, Und da schwingen wir uns ja wieder von Rohr zu Rohr. einfach bis nach Hause. Richtig Ziel. Anschließend sollten wir dafür sorgen, dass du wieder in die Welt eingeführt wirst. Ich habe einen Run für dich, mit dem wir das hinkriegen müssten. Also das Spiel bietet selber wirklich nicht viel mehr als das und ein paar Challenges selber, aber... Ja, es muss einem eben gefallen. Es muss einem einfach gefallen, das Spiel. Aber ich kann euch nur empfehlen, probiert es wirklich mal selber aus. Es ist eine geile Abwechslung mal zu anderen Spielen. Gehen wir mit dem Typ mal reden. Das heißt, dieser Zugang müsste ein mal sehen. Zeig mir das mal. Kein Problem. Und hier kommst du hoch in den 4. Stock, okay? Von dort aus gelangst Und du dann... Noah? Was gibt's Neues? Die sollen heute eine Runnerin freigelassen haben. Echt? Dann gib ihr einen Run. Sie war ziemlich lange weg. Das tut ihr bestimmt echt leid. Vielleicht hat sie ja was gelernt, während sie weg war. Vielleicht. Kleiner Spoiler. Es tut mir so leid. Du bist alt geworden. Ja, du blöde Kuh. Nett hast du's hier. Ja, Ist es okay, wenn ich einziehe? davon bin ich ausgegangen. Und was ist mit dem Run? Sprich mit Birdman. Er sagt dir, was zu tun ist. Der Neue. Der ist ein bisschen verkrampft. Icarus? Er ist okay. Der beste Runner, den ich kenne. Der Beste? Sprich mit Birdman, dann sehen wir weiter. Ja, ich bin hier. Dogan hat mir Grüße geschickt. Ja, das klären wir später. Jetzt geh. Überrasch mich. Ja, mir zeigt dir schon der dumme Piss, dass wir da der schnellere Drogendealer sind als der andere Typ. Oder Drogendealerin, besser gesagt. Ja, Ach, übrigens, schon extrem romantisch, also besser als Twilight auf jeden Fall. ich denke, dir wird gefallen, was du darin findest. Ein richtig geiler Track laufen. Was läuft da? Meine Klamotten. Nomad hat sie vorbeigebracht, direkt nachdem du geschnappt wurdest. Ich habe dein Beat mit einer Kartenmod von Glass aufgerüstet. Jetzt haben wir das Upgrade, oder? Schauen wir das Ganze einmal an. So sehen wir jetzt aktuell also aus. Und da sehen wir schon, was wir bereits schon freigespielt haben, was dann noch später freigeschaltet kann werden. Also wir werden auch schneller und noch besser in den Moves, können noch mehr Sachen machen. Finde ich schon recht cool. Es gibt ja recht viele Sachen. Aber wir müssen jetzt mal Karten kaufen. Und da sehen wir auch schon die ganze Map. Ist schon ordentlich etwas. Also ich weiss jetzt nicht, wie lange man hätte, das alles komplett durchzurennen. Aber ja, sieht ordentlich aus, oder?
So, Wegpunkt lassen wir jetzt. Dann müssen wir nämlich jetzt Brauchen, an. um dich zurechtzufinden und auch die kleineren Runs überall in der Stadt zu Ja, du entdecken. brauchst schon ein bisschen einen anderen Soundtrack dazu. So, das ist mal geil, oder? Das nehmen wir jetzt. Aber schade, wieso kann die Musik nicht immer bleiben? Ist lange her. Lass uns später mal in Ruhe quatschen. Ja, chill, bleib du allein da hocken und schau es nichts raus. Jetzt hast du mal die Chance auf eine Frau, hä? Ein hübscher Boy, du. Ah, egal, lassen wir den mal links liegen. Gehen wir mal weiter. Birdman wird sich freuen, dich zu sehen. Er ist eines der wenigen Dinge, die sich überhaupt nicht verändert haben. Ah, da bist du ja. Was willst du? Oh, ich will dich einfach nur ansehen, solange du noch gesund und munter bist. Logan erwartet eine prompte Rückzahlung deiner Schulden, weißt du? Ja, die wird er auch kriegen. Ja. Ja, das wird er. Okay, dann lauf mal schön weiter. Nein, wir werden nicht wieder rückfällig da mit Heroin. Nein, nein. Die hat falsch im Kopf, die Bitch Nummer 2. Auf der ersten Zicke haben wir wirklich die zweite Zicke gefunden. Ah ja, meine beste Freundin kommt also aus dem Knast und hält es nicht mal für nötig, bei mir vorbeizuschauen? Ja, chill, ich bin ja unterwegs, wir rennen. Oh man, wie geht's dir? Schon viel besser jetzt, wo du wieder frei bist. Und wie es der Zufall so will, könnte ich auch gleich deine Hilfe brauchen. Ich bin gerade auf dem Weg zu Birdman. Ja, habe ich gehört. Ich finde ja, der alte Mann kann warten, aber das ist deine Entscheidung. Falls du deine Meinung änderst, findest du meine Position auf Ja, deiner hat das Karte. hier. Oh, gar nicht mal so übel. Weiter so. Ja, danke, ich kann das auch, aber die andere Seite, kein Problem für mich. Dann gehen wir mal den Birdman besuchen. Ich bin jetzt gerade oben. Sobald du bei Birdman fertig bist, nehmen wir deine Probleme mit Dogen in Angriff. Und dann können wir das alles endlich hinter uns lassen. Ein kleines Puzzle. Wie kommen wir dort rüber? Das erinnert auch wieder ein bisschen an den ersten Teil mit diesen geilen Schacht. Die kennen wir ja sehr gut. Und dann würde ich sagen, reden wir noch mit dem Birdman. Mal schauen, was er uns so zu sagen hat. Nach der langen Zeit, wo wir ihn nicht gesehen haben. Hey, ganz ruhig. Lass meine Tür in Frieden. Geduld war noch nie deine Stärke, Faith. Dachte, du machst ein Nickerchen. Das machen doch alte Leute so. Pass auf, was du sagst, Faith. Ich schätze, mehr als 2 friedliche Jahre sind wohl nicht drin. Ja, ich habe dich auch vermisst. Noah will, dass ich dich teste. Ich habe ihm gesagt, das kann er vergessen. Aber ich habe einen Dash für dich. Der dürfte als Test genügen. Okay, klingt gut. Du hattest dein Futter, Calliope. Verschwinde. Ratten der Lüfte. Nie geben sie Ruhe. Aber sie sind nützlich. Geduld war noch nie deine Stärke. Stimmt. Deshalb verstehe ich dich auch. Und jetzt ab mit dir. Zeig den anderen Runnern, dass du auch nützlich bist. Ja, chill mal oben, Mann. Nimm's Schön, ganz dass du ruhig. zurück bist. Aber ich denke mal, den Dash lassen wir jetzt einmal links liegen und wir machen jetzt da einmal Schluss. Ich hoffe, es hat euch natürlich persönlich gefallen und lasst natürlich unbedingt einen Kommentar da, auch Feedback zu mir selber und wie wir das weiterführen sollen. Welches Spiel selber natürlich auch. Ich werde noch eine riesige Liste dann erstellen und nachträglich noch in die Videobeschreibung einfügen, wo ihr könnt dann ankreuzeln oder anwählen, welches Spiel ihr gerne würdet sehen. Oder welches altes Spiel. Ich habe eine riesige Steam-Library, ich habe recht viele Spiele Origin, Uplay, noch ein paar crackte Spiele. Nein, aber es ist genug zur Auswahl da und ja. Ich wünsche euch trotzdem noch jetzt ganz einen schönen Morgen und ich hoffe, ihr verfolgt die 3 natürlich auch ein bisschen mit. Peace.